Was schenkt man deiner Freundin an Weihnachten? Hey Schatz, ich freu mich voll auf deine Geschenke und hab mir voll viel Mühe gegeben. Du auch? Ich muss ganz Zeit aus Klo... Schatz, ich hab auch ein Geschenk für dich. Hier, dein Geschenk. Ah, ein kleiner Bein. Könnte eine Kette sein. Oh, ich bin mega gespannt. Eine Zahnbürste? Ja, Schatz, ich liebe dich. Ach, wirklich? Ich mach...